Hallo und herzlich willkommen zum Longboard-Anfängerwissen Teil 4. In diesem Video zeige ich dir, wie du das Quietschen deiner Achsen beseitigst. Wie du gesehen hast, habe auch ich zwei Longboards, bei denen die Achsen quietschen, und das ist weiter gar nicht schlimm. Das kann bei jedem Longboard auftreten. Der Grund dafür ist einfach, dass die Pivot Cups weder gefettet noch geölt sind, und wie du dieses Problem behebst, zeige ich dir in diesem Video, also bleib dran. Okay, wie gerade schon gesagt, kommt das Quietschen aus dem Pivot Cup. Der sitzt hier, in dem der Pivot Pin von dem Hänger sitzt, und um das Quietschen zu beseitigen, müssen wir zuerst den Hänger von unserer Achse abschrauben. Dazu nehmt ihr euer Skate Tool und schraubt einfach die Mutter hier vom Kingpin lose. Wenn ihr die Mutter gelöst habt, dann nehmt ihr diese runter, legt die beiseite, genauso wie den Washer und das oberste Lenkgummi. Als nächstes nehmt ihr einfach den Hänger hier raus. Mit ein bisschen ziehen sollte das kein Problem sein. Und da haben wir unseren Pivot Cup. Genau hier kommt das Quietschen her, weil hier kein Fett weder Öl drin ist. Um dem Quietschen endgültig den Garaus zu machen, könnt ihr jetzt entweder WD-40 Öl nehmen oder einfach ein Stück Kernseife. Ich empfehle die Kernseife, und zwar aus folgendem Grund. Ich habe gesehen, dass viele Leute das WD-40 Öl nehmen. Daraufhin habe ich mich im Internet mal informiert und bin da auf mehr oder weniger positive und negative Aspekte gestoßen. Und zwar sagen einige Leute, ja, es greift Plastik an, macht Plastik porös. Von daher würde ich eher nicht zum WD-40 tendieren, sondern eher zu der Kernseife. Ob das natürlich wirklich stimmt, dass es Plastik und Gummi angreift, kann ich nicht sagen. Die Kernseife ist aber auf jeden Fall deutlich günstiger als so ein WD-40 Öl. Die Anwendung ist relativ einfach. Ihr müsst einfach ein paar dünne Streifen von eurer Kernseife abschneiden und in den Pivot Cup träufeln lassen. Sollte ein bisschen daneben gehen, das ist gar nicht schlimm. Das können wir einfach mit den Fingern nehmen und da reindrücken. Von der Seife ist gar nicht so viel nötig. Nachdem wir die Seife in den Pivot Cup gefüllt haben, nehmen wir noch den Hänger und reiben den Pivot Pin ein bisschen über die Seife, um auch den einzuschmieren. Nachdem wir den Pivot Pin eingerieben haben, stecken wir den Hänger einfach wieder auf die Achse, drücken den vorher ein bisschen in den Pivot Cup hin und her, damit sich die Seife ein wenig verteilt, und schrauben den Hänger einfach wieder auf der Achse fest. Wenn wir die Achse wieder montiert haben, wiederholen wir das ganze Spiel mit der Seife einfach auf der anderen Seite. Wenn ihr ordentlich vorgegangen seid, dann sollten eure Achsen jetzt nicht mehr quietschen. Ich hoffe, dir hat das Video gefallen und deine Achsen quietschen nicht mehr. Wenn ja, dann lass doch einen Daumen nach oben da und abonniere meinen Kanal. Ich freue mich wirklich über jedes neue Abo. Du findest mich auch in den sozialen Netzwerken Facebook, Instagram und Twitter. Dazu brauchst du einfach nur auf der rechten Seite auf die Button klicken und du bist schon da. Wenn du Lust auf noch ein Video hast, dann klicke auch hier auf der rechten Seite einfach auf das Video für die Handynutzer. Der Link zum Video ist unten in der Beschreibung. Vielleicht ist dir aufgefallen, dass dieses Video in 4K verfügbar ist. Ich gehe davon aus, dass ich jetzt in Zukunft öfter Videos in 4K hochladen werde. Ansonsten würde ich sagen, wir sehen uns demnächst zu einer neuen Folge Longboard Anfängerwissen. Bis dahin, macht's gut, ciao!